So, rufen wir mal an bei Vodafone 0800 172 172, eine kostenlose Servicenummer. Die Verbindung kann mit dieser Rufnummer nicht hergestellt werden. Bitte überprüfen Sie die Nummer und wählen Sie noch einmal. Ja, aber gerne. 0800 172 172. Vodafone Kundenbetreuung. Die Verbindung kann mit dieser Rufnummer nicht hergestellt werden. Bitte überprüfen Sie die Nummer und wählen Sie noch einmal. Ja, danke schön. Vielleicht bin ich ja wirklich so doof. 0800 172 172. Die Verbindung kann mit dieser Rufnummer nicht hergestellt werden. Bitte überprüfen Sie die Nummer und wählen Sie noch einmal. Ja, so doof kann ich jetzt gar nicht sein. Das funktioniert also nicht. Vodafone ist irgendwie unfähig, oder? Na gut.